Wollte ich Hat machen. Fleisch für die Arbeiter. Fleisch! Fleisch, Fleisch, Fleisch. Ist bräutlet. Hallo Ja. zusammen und willkommen zurück Was hättet ihr jetzt noch? Minecraft. Wir machen jetzt mal eine Folge auf Schweizerdeutsch, habe ich mich jetzt gerade dazu entschieden. Was? Psst? Fleisch! Fleisch. Fleisch! Fleisch. Wer es nicht versteht, kann jedes einzelne Wort in die Kommis schreiben und wir können es dann schön übersetzen. Und falls ihr das Ja, auch wenn nicht man das übersetzen. kann übersetzen, wenn man das kann aufschreiben. Ja, und falls ihr den Satz mit dem Übersetzer nicht könnt übersetzen, dann tut es mir leid. Sagen nur Google Translate. Ja, und dann Schweizerdeutsch, Deutsch oder wie? Das gibt's? Schon? Schweizerdeutsch? Mhm. Ohne Scheiß. Also ich hab's gemeint. Okay. Es gibt jede Sprache. Ey, wenn wir mal irgendwie Coca-Cola. Redstone haben und Pistons, dann machen wir mal eine Türe, die 3 hoch ist, damit wir schön mit der Rösser können reinreiten können. Weißt du, so wie ein Tor, das so auf und zu geht. Ja, du kannst aber da einfach ein Loch machen. In dem Fall dann im Stall drin. Das schießt. Nein, das ist. Was machst Ja, du? wir können ja einfach einen Stall machen. Ja, logisch. Im Stall dann Ah. sind wir Kisten. Okay, ich mach mit dem schönen Holz einen Stall, ist das gut? Ja, mach du das. So das. Okay. Ich gehe nochmal die Minen aber ein bisschen Ja, ich Bar habe holen. Holz. Wieso haben wir TNT? Ich frag gar nicht. Nein, das Problem. Ich has. Das ist immer noch von unserem Ah, von. Pyramide. Ja, genau, von der Pyramide. Dreck. Ich mag den Stall da oben auf der Wiese, hä? Ja, und ich gehe mal runter ein kleines holen. Oh, da schießt etwas auf mich. Ja, kann ja nur etwas sein. Ah, wie, da unten kommt man fast nicht rauf mit dem Ross, das ist hure scheiße. Schaust einfach, dass meins nicht rausgeht. Nein, habe ich die Tür wieder zugemacht? Kannst du noch jemand schauen, ob ich die Tür Ja. zugemacht? Ist zu, ist zu, ist zu. Okay. Weil das vergisst ich noch schnell mal. Ja, das habe ich ja schon gemerkt. So, wo möchten wir denn unseren schönen Stall her? Ich brauche Pickaxe. Ich habe immer das Gefühl, die Musik ist zu laut, aber nachher, wenn ich die Folgen schaue, dann hört man die Musik fast nicht. Wenn ihr die erste Folge schon geschaut habt, ich glaube, man hört die Musik fast nicht. Ja, das habe ich noch nicht gesehen. Nicht? Kommt das gut, wenn ich da so Ja. zwei Holzbrettchen her tue? Super. Komm, ich mach den Stall in der Nähe da von Mach unserem doch dort oben auch noch Steine hin. Dort, wo ich jetzt am Abbauen bin. Ja. Oder? Oder du machst. Keine Ahnung. Oder du machst, Ich hätte es mit keine Ahnung. Eichenholzbretter gemacht. Ja, du kannst auch. Ah, nein, es ist eine Stunde schon. Ja, wenn euch langweilig ist, kann mir jemand Ding machen. Ah nein, doch zwei oder drei Türen so. Schnell machen. Ja, mir ist nicht langweilig. Oh. Ja gut, dann mache ich es mir selber, das ist kein Du, die Party fährt woanders. Parken, das tönt so hart. Wie viel Boxen soll ich machen? Wie viel? Ah! Eins, Mach zwei, mal vier. vier, okay. Das ist Schlafzimmer rein. Bleib. Was? Bau jetzt da einfach zu, dass es nicht rausläuft. Was hast du jetzt da wieder zugemacht? Wer hat was zugemacht? Das er da. Dup, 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 dup. Egal. Geh jetzt runter. Noch ein bisschen Kohle mit. Hä? Was muss ich? Kohle mitnehmen. Ja, so. So, dann machen wir doch da noch. Tak, tak, tak. Mal so einen Grundriss irgendwie. Und da lassen wir immer einen weg. Da würde ich noch etwas anderes hin tun. Hey, das ist gerade hure komisch, Schweizerdeutsch zu reden. Hey. Wieso komisch? Ich weiß doch nicht. Wenn man immer Hochdeutsch redet bei Aufnahmen, dann ist das komisch. Ich find's geil. Ich find's geil. So. Eisen. Ich find's geil. Ja, ich find's geil. Ich find's geil. So, und ich muss jetzt, ja, ich gehe jetzt schnell wieder Holz holen. Das bisschen Holz ist schon wieder ausgegangen. Die Axt habe ich das mal dabei. Schlau von mir. Super. Ja, hey, ich mache Fortschritt. Noch weiter rauf. Ja, mein Rössli. Ah, mach doch nicht immer da hinten zu. Er macht immer da zu. Ist er wieder Immer. abwesend? Nein, er ist schon da, Ja. glaube ich. Oder? Ah, Blablabla. Ja. Du redest so wenig, red mal ein bisschen mehr. Hey, Er gibt mir jetzt gerade Er laut. ist halt schüch. sonst Nein, entlasse es ich dich. ist gerade ein bisschen laut gewesen bei Ach so. Ja, da hinten hat's ja noch Kohle. Macht der Baum bei Stress im Hintergrund. So, Was soll ich wollen? Wie überqueren wir jetzt den scheiß Fluss, ohne dass wir das Ross jedes Mal verlieren? Bau der Brücke. Genau, ich habe jetzt völlig Zeit zum schnell eine Brücke bauen. Leute. Oh. Ey, der Fluss ist hure lang. Ah, dort hinten kann ich drüber. Kuck, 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 kuck. Achtung, Kaktus! Oh. Hüa, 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 hüa. Hö, spring! Ah, gut. Gut, hat's grad ein paar Bäume? Ja, bleibst du einfach da stehen und ich hole mir ein paar Bäume oben runter. So hat da jemand so einen Stolperdraht bei Bäumen hergespannt. Der Studi wieder mal etwas probiert, hä? Hey, ja. Kreative Phase. Seine kreative Phase. Die dürfen auch ab und zu haben. Geh auf die Seite. Oh, Entschuldigung. Lebst du noch? Ah ja, Ja. gut. Nicht du. Ich glaube, ich taufe mein Ross kleiner Onkel. Nein. Also, was gibt's noch so für berühmte Rösser-Namen? Hoppla, du. Wenn Ja. der Minus aus dem Das muss ein dummes Ross sein. Oder wir nehmen den. Wie heißt das vom Lucky Luke? Weißt du James das? Bond. Jolly Jumper. Ah, irgend so etwas, ja. Woher weißt, Irgend so etwas. woher weißt du nicht das so genau? Kannst du Kindheit? Nein. Ah, du hast Kindheit gehabt. Ach ja. Die guten alten Zeiten. Wo man noch schneller war als der Schatten. Ja, welcher Schatten? Du hast nie Lucky Luke geschaut. Nein. Vampirstudie. Doch, hast du geschaut. Wenn nicht, dann hast du keine Kindheit gehabt. Doch. Eine Kindheit ohne Lucky Luke. Ich bin verrissen gsi. Ohne Kim Spielen. Possible. Ja, genau. Mit der Kügelpistole, gell? Ja. Ja, in den Wald gehen oder Päde abschiessen. Hast du damit auch mitgemacht? Ist sie brüllt. Ja, genau. Er hat immer die geilste Waffe wollen. Hat nicht mehr, aber hat nicht können damit umgehen. Irgendeiner muss super sein. Immer der Paddy. Hey, wir wollen jetzt da nicht immer Let's Play über Oh, andere Mann. lästern, hä? Geht ja gar nicht. Immer. Das ist nur meistens. So, wie viel haben wir jetzt schon? 51. Eine neue Höhle. Ich gehe mal zurück, ich glaube, das lange mal wieder ein bisschen her. Was, hast du eine Höhle gefunden? Eine neue. Eine neue. So, mein Pferdli, gehen wir wieder zurück. Pascal, dort bei der zweiten Treppe, die runtergeht, habe ich gedacht, machen wir das. Machen wir Neue das was? Werkstatt. Neue Werkstatt, neue Eine Werkstatt? Türen durch. Also, Jetzt hat er seine Kreativphase. Ja, jetzt hat er seine Kreativphase. Was für eine Werkstatt? Kaktus. Für dort, wo die Ruhe und die Werkbank und. Ah, okay, von mir aus, ja. Oh, mein Ross mag langsam nicht mehr. Es schnauft. Ich reite Also, dem es ist Sonnenuntergang entgegen. Was ist eigentlich eigentlich? normal, dass es Pferd schnauft oder an. Ah, echt? Schnaufst du auch? Ah, du bist ja kein Ja. Pferd. Ah, du bist ja kein Pferd. Nein. Die Musik ist gerade so episch, wie ich da im Sonnenuntergang entgegen reite. Ja, ich hör's. Was du hörst? Du hörst Ich höre nicht. deine Musik. Hure hörst meine Musik. Ich höre. Oh, ich habe eine Schlucht gefunden. Ich tue mein Ross schon mal in den Stall. Auch wenn es im Moment noch off ist und so. Ah, das läuft mir schon nicht weg. Oder? Ja, Ich gehe auf Nummer sicher und komme jetzt doch Und runter. die nächste Folge kannst du suchen. Ja, eben genau. Es wird Eine ganze Folge lang. Es wird jetzt nämlich Nacht und dann gehe ich lieber da ins Haus und dann können wir wieder zusammen schlafen. Dann können wir wieder schlafen und dann. Autsch. Dann ouch. Versprechen, oder was? Dann gehe ich wieder weiterbauen. Wo sind ihr? Hä? In der Höhle unten. Ah, du hast das Rost im Schlafzimmer. Lager am Bauen. Können wir dann nicht go schlafen? Ja, ich weiß nicht mehr, wo der Ausgang ist. Uhr weisst nicht mehr. Dann halt nicht. Ja, ich bin ziemlich weit runter. PP. Soll ich jetzt im Dunkeln go bauen? Das ist hure gefährlich. Coolio, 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 Ja. Coolio, Coolio. Was? Ein paar Kisten mit. Was ist mit Kisten? Ein paar Kisten mit. Ah, du machst da unten unser Lager. Kisten. Wo stehen denn die Kisten? Werkstatt im Ja, wo ist die schon wieder? Da. Da. Ne, das ist Schlafzimmer. Unser Anfangshäuschen. Ja, hast du es zugebaut? Türen raus und dann rechts. Ja, dann muss ich raus. Zu dem Monster. Dort, wo es zur Höhle runtergeht, nebendran machst du ein Loch in die Wand. Und Ja, ich bin jetzt schon draußen. Und da ist offen, Tag der offenen Tür, oder wie? Wow, ein Skelett ist drin! Ein Skelett ist in unserem alten Ding. Super. Das haben die ganz toll gemacht. Ihr, Sorry, nur ein Architekt. Das hat der Architekt wieder ganz super gemacht. Für das zahlen wir ihn noch. Ja, das ist gesponnen. Gesponnen. Ja, wir müssen gar nichts. Wir rühren dich einfach raus. Du weißt so. Er darf jetzt für uns bauen und nachher darf er auf der Straße schlafen. Ja. Ah, oh. Ja. Jetzt macht er den Strike. Den Streiken da. Strike. Weil mehr Lohn. Könnt ihr wieder eine Folge alleine aufnehmen. Ah ja, und kannst du da Jetzt unten, du kannst unten nicht vergessen, Licht machen. Hä? Es ist ein bisschen sehr Keine dunkel. Fackel. Mach überall Licht. Weil Jetzt habe ich keine Fackel mehr. du hast vielleicht hell eingeschaltet, aber in Wirklichkeit ist es ziemlich dunkel. Ja, ich sehe es selber, dass es dunkel Gut. Du machst da schon noch ein bisschen mehr aus dem Lager, oder? Das sieht noch ein bisschen fad aus im Moment. ist. Das aber sowieso Die ist. erste Reklamation. Du, ja, weißt du, ich habe meine Ansprüche und so. Ah ja. Ja, wie lange geht die Gründe. scheiß Nacht noch? Weiß nicht. Haben wir noch Musst Entwickler fragen. Markus Persson. Person. Nein, Notch. Autsch. Was Notch? Ein Notch. Ja, Markus Persson alias Notch. Dann Oder müsst ihr noch. Oder umgekehrt. Oh. Ufer, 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 Ufer. Ente, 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 Ente. Das ist Stall. Oh, da drin ist ein Oha, Skelett oha, mit einem oha, oha. goldigen Helm. Sehr schön. Haben das auch mal gesehen. Loot, Was loot, steht? loot, loot, loot. Eine Spinne. Okay, was haben wir dort hinten? Auch ein Skelett. Hey, so schön. Die sind überall da. So etwas Schönes, ne? So schön. Hey, Finde ich ja ganz schön. hey, so schön. Finde ich genial. Hey, so schön. Hast du schon Ah, gesagt. und es schießt auf mich. Hey, so schön. Und ich treffe es an. Wunderbar. Und es trifft mich. Hey, so schön. Stirb! Es ist tot. So schön. Schöne Sache. Sag ich ja, oder? Hab ich gesagt. Ja, wir haben es fast nicht gehört. Oh, muss ich nochmal sagen. Ja, aber besser. Da hinten kommt ein Zombie, der aussieht wie ein Villager. Töten. Ich habe das Gefühl, die spawnen auch sonst, weißt du, die sind nicht irgendwie vergiftet. Die spawnen auch sonst. Ja. Früher hat es mal geheißen, das sind solche, die irgendwie vergiftet worden sind. Da kommt Sind's gerade nochmal so auch. ein. Da kommt gerade nochmal so ein. Das sind auch die Vergifteten. Ja schon, aber die spawnen ja einfach. Du musst einen Heiltrank dann anrühren. Und dann? Oder nein, einen Gifttrank. Nicht ein Heiltrank. Ich habe Lebens. Was, das ist Nein, ich ja habe gemeint, ich habe einen Gifttrank. Das Dann ist musst du eben jetzt- genau das Gegenteil machen. Irgendwie. Das ist ja unlogisch. Der Heiltrank kann auch sein. Irgendein Trank, der etwas macht, der etwas bewirkt. Irgendein Ist der Trank, noch der etwas anschiessen? bewirkt. Es ist ja nicht so, dass jeder Trank irgendetwas bewirkt. Nein. Benchmarking. Ich habe hure viel Kohle, aber keine einzige Fackel mehr. Was, Huhn? Geh weg! Dummes Huhn. Wieso hast du Angst vor einem Huhn? Ja, Evil Chicken. Oh, ich hab keine Pickaxe mehr und komm da nicht mehr rauf. Und jetzt? Dort hinten ist ein Hex. Ja, Schau jetzt muss ich retour laufen. Ja, das ist ein Hex. Eine Hexe. Translate. Ja, die verstehen das schon. Ja. Jetzt können sie nochmal ein bisschen in die Schule gehen. Schule. Schweizerdeutsch lernen. Oh, Spinne. Schwert parat. Das kann nämlich flattern, das dumme Viech da. Flattern. Flattern. Ich geb dir jetzt einen Flattern. Ich könnte das mal translaten. Stimmt, ist dein Pferd jetzt ein cool. Was ist mit meinem Ja. Pferd? Immer da oben. Ja, dann schick's rauf. Ah ja, musst du schauen, es ist nicht stubenrein. Es Hast könnt, nicht richtig erzogen. Ja, ihr sagt das ja immer. Meins ist stubenrein. Ja. Holz mit. Ah, da geht's rauf. Yeah. Ah, ich soll nicht. Holz, Julio, Eichenholz. Julio. Hä? Holz, Eich. Was Eichenholz? Ich habe sicher kein Eichenholz. Ich habe nur, was ist das? Akazienholz. Ah, du bist da unten gewesen, okay. Ja, ich gehe immer dort runter. So, wo haben wir die Werkbank? Ist es die auch da unten? Oder wo ist es die? Ah, Da da in ist. der Ecke. Ja, voll. So. Oh nein, warte, ich muss jetzt zuerst. Bin ich schlau. Habe ich das schon mal gesagt, wie schlau ich bin? Wo hast denn du jetzt den Stall gemacht? Ja, der ist draußen. Ups. Aber ist noch nicht fertig, noch lange noch nicht. Ich muss dann noch ein paar Sachen machen. Du, was machst du da? Schlachten. Türen zu. Lager verloren. Andere Tür auch zu machen. Ja, die hast du aufgemacht. Ja und? Autsch! Ja, du laufst einfach weiter ohne die Ja, zu töten. logisch! Aha, läuft mir jemand hinten nach? Ja, und Spinnen ist es gewesen. Gsi. Gsi. Dann bin ich gekommen. Dann ist sie gsi, ja. Dann ist nichts mehr gewesen. Ich weiß nicht, soll ich da Türen oder also Türen machen als so, weißt du, da vorne, damit wir die Rösser rein können tun, oder so Tür, so Tor, weißt du, so Gartentor. Ich würde jetzt sagen Türen, nicht? Die sind so ein bisschen höher und so. Machst du ein gescheiteres Tor rein? Eben, zwei Türen gibt es Tor. Nein, ein Oh. Tor. Nein, eben, ich habe kein Gartentor, das ist dann so klein. Aber jetzt habe ich noch zu Ja, wenig. das ist schon besser, es sieht geiler aus. Bist du sicher? Ja, da kannst du nicht einfach eine Tür hin machen. Du machst halt zwei so Gartentor, oder wie die heißen. Wird man das Zäune. testen. So. So. Aua, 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 aua. Weißt du, so. Aha. Nein, Sieht schon ein bisschen komisch aus, hä? machst du gescheiter die Zäune. Okay. Ja, bringen wir das Ross durch schon, oder? Und das Ross Du kannst kann nicht. einfach drüber kumpen. Das Ross kann nicht. Ja, eben, das Ross kann nicht drüber gumpen. Keine Ahnung. Du musst es testen. Ah, wieso kannst du mir das nicht sagen? Immer muss man alles testen. Jetzt Ja. müssen wir das Pferd holen. Liebe Das kann Zuschauer, ich machen. Das ist wieder mal gsi. Auf Schweizerdeutsch. Vom Let's Play Minecraft Vanilla-Zeugs da. Zeugs da. Ja, jetzt kann ich mein Pferd holen. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Mal schauen, eventuell mit oder ohne Ablador. Denn es ist ja leider Viertel vor. Sonst sehen wir uns. Zeit für sich kleine Kinder zum Schlafen. Oh, da greift mich gerade ein Zombie mit einem Er ist Ei doch an. klein. Hey, ich komme schon Angst. Wir sehen uns wieder bei der nächsten Folge. Tschüss zusammen. Vielen Dank fürs Ciao Zuschauen. zusammen. Wenn es euch gefallen hat, Ciao. Daumen rauf. Ich bin jetzt gerade tot. Daumen rauf und sonst Daumen runter nicht. Funktioniert perfekt. In dem Fall bis zum nächsten Mal und tschüss. Tschüss. Ciao. Ciao. Tschüss.